Ja, vielen Dank. Ich habe ja nicht nur, danke für die Einladung, und du siehst, ich habe gleich noch eine Gegendemo mitgebracht. Und ihr seht, wie wichtig eure Stimmen sind, denn die sind ja alle nicht aus Waldheim. Man kommt aus Leipzig, aus Dresden hier rangekarrt. Man gibt Geld von Gewerkschaften und vom Staat aus, weil man Angst vor eurer Stimme habt. Und das sollte euch jedem klar sein. Auf euch kommt es an. Eure Stimme ist so wichtig, dass man sie euch austreiben will. Und wir sagen, benutzt eure Stimme für euer Land und für eure Stadt. Da ist kein Waldheimer. Ihr müsst hier in Waldheim das Ding drehen, damit ihr den jungen Leuten, die heute bei uns sind und nicht da drüben, sagen könnt, wenn ihr was werden wollt, dann bleibt in Waldheim und kämpft hier. Hier ist die Heimat und hier drehen wir das Ding. Und die Botschaft ist gar nicht mal so schwer. Wir haben doch jetzt eins gesehen. Es gibt folgende Wahl, die jeder für sich treffen muss. Wollt ihr Solingen oder wollt ihr AfD? Ihr könnt wählen, wen ihr wollt. Sie alle sorgen dafür, dass man abgemessert wird, dass das Land arm wird und dass es hier keine Heimat gibt. Solingen ist nicht das Produkt von irgendeinem verirrten Syrer, der ein Messer in der Hand hat. Wenn der es nicht gewesen wäre, wäre es in irgendeiner anderen Stadt der nächste gewesen. Sondern Solingen ist das Ergebnis der Politik von CDU, von SPD, von Grünen und von FDP. Und wer diese Parteien wählt, der bekommt auch in Waldheim und Sachsen dasselbe Ergebnis wie in Solingen, in Mannheim und all den anderen Messerorten in Deutschland. Denn diese Politik führt zu so etwas. Wer die Grenzen aufmacht und die ganze Welt reinlässt, der soll sich doch nicht wundern, dass sie kommt, wenn man sie auch noch bezahlt. Und diese Leute bringen doch ihre Angewohnheiten und ihre Überzeugungen mit. Ich kann doch keinen 20-jährigen Analphabeten, der kein Deutsch kann, ins Land lassen und glauben, der wird jetzt Handwerksmeister. Es gilt der deutsche Sprichwort, was Hänschen nicht lernt, das lernt Hans nimmermehr. Und liebe Freunde, das gilt für Alilein genauso. Und genau deshalb funktioniert diese Einwanderung nicht, sondern sie führt zu Armut, zu Gewalt und zu Angriffen. Und es gibt eine einzige Partei, die glaubwürdig diese Einwanderung beendet, indem wir die Grenzen zumachen, das ist die AfD. Und dazu gehört auch, dass man vielen von denen, die hier seit 2015 gekommen sind, sagt, euer Platz ist in eurer Heimat und das hier ist unsere Heimat. Wir haben 8 Millionen Leute reingelassen in den letzten 10 Jahren. Die können hier nicht alle bleiben. Die kriegen überwiegend Sozialhilfe bezahlt von euch. Warum habt ihr denn so wenig Netto in der Tasche? Doch nicht, weil ihr faul seid. Doch nicht, weil ihr dumm seid. Doch nicht, weil ihr wenig arbeitet und eure Arbeit nicht wertvoll ist, sondern deshalb, weil unfähige Politiker dafür sorgen, dass von dem, was ihr verdient, so wenig übrig bleibt. Weil sie die gut bezahlten, wichtigen Industriearbeitsplätze ihrem Klimawahn opfern und abschaffen wollen. Deshalb wird es immer weniger. Und weil sie dazu noch die halbe Welt finanzieren, Deutschland ist der größte Finanzier des Ukraine-Krieges, aus diesem Grunde steigen auch die Preise, sodass von dem ohnehin wenig Geld immer noch weniger übrig bleibt. Und auch hier, welche Partei wird diese sinnlose Ukraine-Hilfe beenden und tritt für Frieden? Es ist die AfD. Welche Partei ist gegen den Klimawahn und möchte die Industrie erhalten? Es ist nur die AfD. Es ist nicht nur die Sicherheit, die man mit der AfD gewinnt, es ist auch der Wohlstand. Und was wichtig ist, das Gefühl, dass wir in unserer Heimat das Sagen haben. Und zwar jeder von euch. Entweder ihr habt die Sagen in Waldheim und Sachsen oder die Spinner da drüben. Und es geht deshalb bei der Landtagswahl auch darum, diese komische Landtagsabgeordnete dahin zu schicken, wo sie hingehört, zum Arbeitsamt. Schicken wir die Grünen und die Linken zum Arbeitsamt. Ich habe mir erst Ihre Rede angehört. Ich frage mich ja, was hat die da vorgelesen? Dann war auch schon Schluss und es war irgendwie total langweilig. Also allein von Ihrer Redekunst würde ich sagen, die ist auf dem ersten Arbeitsmarkt nicht vermittlungsfähig. Aber wer weiß, ja, man wird dann schon irgendwie wahrscheinlich was finden bei irgendeiner grünen Stiftung. Das ist eben der Unterschied, liebe Freunde, von unseren Abgeordneten zu denen. Unsere waren eben gestandene Polizeibeamte. Die sind hier rumgelaufen.
Die haben schon vor der Politik ihren Kopf hingehalten für eure Sicherheit. Die kennen hier jede Straße. Und die stehen auch für was. Und die stehen auch dafür, dass sie auch der eigenen Partei mal sagen kann, ihr könnt mich mal, weil ich kann was. Viel Spaß am Arbeitsamt der Kollegen von den Linken, die liegen bei 4% in allen Umfragen und ich garantiere, nach Solingen werden es 3,8. Aber wir wollen nicht nur die Linken zum Arbeitsamt schicken. Die Grünen hinterher, die sind die Schlimmsten. Und mit ganz viel Glück die Sozialdemokraten. Demokratie hat viele Mängel. Aber sie hat einen wichtigen Tag, das ist der Wahltag. Weil an dem Tag hat jeder Einzelne von euch genauso viel Macht wie Olaf Scholz, wie Michael Kretschmer und so weiter. Er hat genau eine Stimme. Und diese eine Stimme müssen wir einsetzen. Wir müssen sie einsetzen für uns und unsere Heimat, aber wir müssen sie auch mal einsetzen, um anderen Leuten zu sagen, es reicht, wir wollen nicht ewig Leute im Parlament sehen, die keine Ahnung haben, die sich gegen uns wenden, die hier irgendwelche Krachmacher nach Waldheim holen, nur weil sie Angst vor unseren Argumenten haben. Liebe Kollegin von der Linken, wenn du ein bisschen was drauf hast, komm rüber und diskutier mit mir, wir geben dir ein Mikro. Wir erlauben der Kollegin, dass sie zu uns kommt und zu uns redet. Und wir lassen sie ausreden. Was Besseres kann uns doch gar nicht passieren, als dass jeder Einzelne mal live erlebt, wie hohl die sind. Aber was ist denn da drüben? Mir fällt ja nur Wilhelm Busch ein. Musik wird oft als unschön empfunden, ist sie doch stets mit Lärm verbunden. Also da werden Krachmacher reingeholt, irgendwelche Klaköre aus Leipzig rangekarrt. Warum denn? Warum? Weil man sich nicht mehr weiter weiß. Und dann liest man irgendeinen komischen Text ab. Naja, liebe Freunde, wenn ihr die wählt, dann wählt sie. Aber es ist eben das Ende von dieser schönen Stadt. Denn guckt euch hier mal um. Und ich bin reingefahren mit dem Auto. Das ist ja ein Traum im Tal, die alten Gebäude. Das schöne Rathaus. Warum haben denn das unsere Vorfahren gebaut? Doch nicht für sich, sondern als Erinnerung und Zeichen an uns. Und wir haben es wieder aufgebaut, nach 1990 saniert. Weil wir sagen, hier sind wir, hier geht es weiter, hier werden unsere Kinder weiterleben und wir sind immer noch stark genug, es wieder aufzubauen. Und das jetzt an die jungen Leute besonders. Ihr habt es in der Hand. Es ist eure Heimat. Hier wisst ihr, wie es lang geht. Hier wisst ihr, wie der Winter aussieht, der Sommer aussieht. Hier wisst ihr, wie die Flüsse heißen und was man machen kann. Das Land ist nur für euch da. Erstens, ergreift es. Zweitens, lasst es euch nicht wegnehmen. Drittens, lasst euch nicht unterkriegen. Die Botschaft ist, liebt euch erstmal selbst und liebt das, was ihr seid. Ihr seid Deutsche, verdammt nochmal, macht was draus und ergreift eure Chance in diesem wunderbaren Erbe, das euer ist. Und zu diesem Erbe gehört, dass wir entscheiden, wer reinkommt. Und zwar nicht die ganze Welt. Zu diesem Erbe gehört, dass wir entscheiden, wer das Sagen hat. Die nicht. Zu diesem Erbe gehört, dass wir wissen, was oben und was unten ist. Zu diesem Erbe gehört, dass es unser Land, unsere Sprache, unsere Sitten, unser Recht und unsere Gebräuche sind. Und wem es nicht passt, dem sagen wir es. Dem sagen wir es klar ins Gesicht. Und wem es immer noch nicht passt, dem sagen wir es so, dass er es nachher verstanden hat. Wir sorgen dafür, dass es hier wieder normal wird, liebe Freunde. Dass wir uns nicht mehr abducken und die Frage haben, sind wir eigentlich Opfer und fremd in der eigenen Heimat, sondern es ist unsere Heimat und wir sind selbstbewusst. Weil wir uns gern haben, weil wir unsere Vorfahren ehren. Unsere Vorfahren waren keine Verbrecher. Und weil wir da weitermachen, wo sie es hingestellt haben und weil wir dafür sorgen, dass es noch besser, noch sicherer, noch überzeugender und noch wohlhabender wird. Und deshalb ist die große Botschaft, die von uns ausgeht, Selbstbewusstsein, Stolz, Eigenliebe, Zusammenhalt und Gerechtigkeit. Und das äußert sich dann eben auch in Schönheit, in Spaß, in guter Laune und nicht in Krach und Dummheit wie da drüben. Und wir haben jetzt in Sachsen tatsächlich eine Chance, die geht weit über Sachsen hinaus. Also die Kollegen haben, wenn wir es schaffen, das Land hier in den Griff zu kriegen, das ist ja schwer, weil ja leider die Wundertüte Frau Wagenknecht geschaffen wurde, um es nochmal zu verhindern.
Aber macht euch mal klar, was wir allein im Griff haben, wenn wir Sachsen haben. Wir können zum Beispiel diesen Typen ihr Geld wegnehmen, dann müssen die alle arbeiten da drüben. Ich meine, das ist schon mal eine Freude. Wir können die Polizei wieder so ausrüsten, dass sie uns beschützt. Wir können dafür sorgen, dass jeder, der ausreisepflichtig ist, das Land verlässt. Es sind übrigens zu wenige, das Asylrecht ist viel zu großzügig. Aber wir haben auch in Sachsen Zehntausende Leute, die raus müssen und nicht abgeschoben werden, weil Kretschmer unfähig ist. Der erzählt immer nur kurz vor der Wahl was anderes. Wir können hier schon einiges hinkriegen. Wir können den Lehrplänen dafür sorgen, dass die Kids wieder wissen, es gibt nur Mann und Frau und idealerweise gibt es irgendwann Kinder und nicht 53 Geschlechter. Wir können dafür sorgen, dass ein Geschichtsbild vermittelt wird, dass die Kinder auch mal wieder wissen, was unsere Geschichte eigentlich war. Burg Kriebstein ist ja um die Ecke. Da um die Ecke, danke. Wir können da schon was machen, aber es ist noch was viel wichtiger. Stellt euch mal vor, am 1. September fliegen in Sachsen und in Thüringen alle Ampelparteien aus den Landtagen. Da sind wir nach den Umfragen 0,1% von entfernt und die Umfragen waren vor Solingen. Stellt euch vor, diese ganze Regierung fliegt in 2 Bundesländern und nicht den unwichtigsten Bundesland, also Sachsen nicht das unwichtigste Bundesland und Thüringen haben wir auch noch. Die fliegt in beiden Ländern aus den Landtagen raus. Wir haben es hier im Griff, dass Deutschland wackelt. Wir haben es im Griff, dass dieser Kanzler zurücktreten muss, wegen der Wahl in Sachsen. Und die Wahl in Sachsen wird entschieden in Waldheim, in Hartha, in Döbeln, in Pirna, in Bautzen. Sie wird nicht entschieden in der winzigen Wichtigtuerblase, steuerfinanziert, der Krachmacher, die man euch hierher geschickt hat. Ihr habt es im Griff. Und genau deshalb werden wir hier heute auch spazieren gehen und deshalb reicht es auch nicht aus, dass wir da sind, sondern wir müssen bis zum Sonntag das weitergeben. Ihr müsst mit den Leuten reden, mit euren Freunden, mit euren Verwandten, ihr müsst am Tisch reden und egal, ob die keinen Bock auf Leuten. Es geht jetzt bis zum Sonntag in Sachsen mal um Politik. Weil es geht um jede Zukunft von jedem Einzelnen. Und wer also sagt, ich will nicht über Politik reden, dem sagt man dann lass dich doch abstechen. Wir brauchen den Lars Kuppi direkt im Landtag. Wir brauchen diesen Wahlkreis. Ganz klar AfD stärkste Kraft. Und nicht nur 0,1% und Glück und weil das Wetter schön war. Wir brauchen hier in Mittelsachsen. Das Mittelsachsen ist ideal. Wir brauchen eine klare Mehrheit. Das Beste wäre, wir schaffen es, dass wir in Städten wie Waldheim, Hartha und so weiter die 50% knacken. Und erzählt mir nicht, dass das nicht möglich ist. Ich bin selbst in Sachsen aufgewachsen. Ich weiß, wie die Leute ticken. Sie sind herzlich. Sie wissen, was oben und unten ist. Mehr als 2 Geschlechter gibt es hier nicht. Sie wollen arbeiten. Sie sind heimatverbunden. Ein paar sind vielleicht verwirrt, aber die können wir kriegen. Böse ist hier keiner. Sonst müsste man die Typen nicht rankarren. Es liegt also an uns selbst, in unserem Umfeld, ihnen auf den Geist zu gehen. Als die AfD anfing, hat man manchmal noch sich zurückgehalten. Viele von euch haben Freunde verloren, als sie sich entschieden haben, bei uns mitzumachen. Ich bin sicher, ihr habt bessere gefunden. Aber man hat doch ein bisschen auch überlegt, ist das jetzt die Zeit? Und jetzt ist es doch umgekehrt. Jetzt soll sich doch mal der rechtfertigen, der immer noch die Messerstecherparteien wählt. Jetzt können wir sagen, wie, du wählst noch CDU. Begreifst du gar nichts? Ist dir denn deine Familie und dein Land nichts wert? Das, liebe Freunde, das ist jetzt die Aufgabe. Wir stehen hier, weil wir jetzt die Chance haben, mit ihm, mit uns allen, ein Zeichen zu setzen, das weit über Sachsen hinausgeht. Und deshalb macht was draus. Jung und alt. Wir waren die Partei der mittelalten Männer, wir sind die Partei des ganzen Volkes. Wir sind die stärkste Kraft der jungen Leute. Die Zukunft ist bei uns. Aber wir müssen auch so mutig und stark und stolz und selbstbewusst sein, sie zu ergreifen. Das ist die Aufgabe bis Sonntag. Euch dafür Mut zu machen, bin ich da. Und deshalb freue ich mich, dass wir jetzt gemeinsam spazieren gehen, um dieses Zeichen zu setzen. Vielen Dank.